wird es einen zweiten FEC-Server geben? Die Frage nach dem zweiten FEC-Server nächstes Jahr kommt fast täglich und entsprechend gibt es halt auch viele Halbwahrheiten, Gerüchte, die sich rumsprechen oder halt Vermutungen, die als Fakten dargelegt werden. Und wir wollen uns heute die Quelle dieser Vermutungen anschauen und einfach mal gucken, was denn da so dran ist. Und zwar gehe ich mal stark davon aus, werden die meisten Leute sich auf diesen Artikel beziehen, den ich tatsächlich bisher noch gar nicht wirklich erwähnt habe oder mir angeguckt habe, muss ich ehrlich zugeben, weil es mich ehrlich gesagt nicht so sehr interessiert hat. Aber da es jetzt, wie gesagt, fast täglich Fragen nach FEC-Server gibt, was lustig ist, weil es erst vor knapp 2 Monaten offline gegangen und davor war er ja 5 Monate online. Das war ja lange Zeit, dass wir wirklich auf dem FEC-Server hätte anfangen können und so. Aber momentan gibt es wirklich sehr viele Nachfragen dafür. Und was das hier im Endeffekt ist einfach ein Interview mit den Gewinnern des FEC-Servers. Allerdings anscheinend nur 2. Also ich weiß nicht, ob da noch mehr Leute eingeladen waren und einfach nur nicht hingegangen sind oder ob nur die beiden interviewt wurden. Ich habe absolut keine Ahnung. Ich habe auch probiert, in Koreanisch nach weiteren Interviews zu suchen. Es gab wohl nur dieses eine. Und ja. Die Übersetzung ist recht schlecht. Das ist Google Übersetzer. Aber wir gucken es uns trotzdem mal kurz an. Also, das sind die Gewinner des Freep. Wird hier wohl als Flive übersetzt. Universe League, ja, keine Ahnung, so heißt das natürlich nicht, aber ich weiß nicht, was da übersetzt wird. G-Star kam als Belohnung. Also sie wurden dann eingeladen, das war der Preis, der erste Platz, dass man eine Reise nach Korea gewinnt und dort dann auf diese G-Star, was im Endeffekt sowas wie die Gamescom ist, gewinnt und eben auch Gala quasi sozusagen trifft. Willkommen, sind Sie zum ersten Mal in Korea. Gameplay ist die Website von dem Newsartikel, by the way. Ein willkommener Gast aus Übersee kam in die Gaming-Branche, die sich auf Hochtouren auf die G-Star 2023, die größte internationale Spielemesse aller Zeiten, vorbereitet. Ob das stimmt? Ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung. 2 Nutzer des im Ausland beliebten webbasierten MMORPG, Flive Universe, besuchten den Entwickler Gala Lab, CEO Kim Hyun-soo und den Spieledienstleister WeMade Connect. Hier will ich by the way noch dazu sagen, wie sie interessanterweise sagen, 2 Nutzer des im Ausland beliebten. Ich meine, es stimmt natürlich, es gibt aktuell keine koreanischen Server für Flive Universe. Aber das ist ganz lustig, weil das Spiel ja indirekt oder Flive auf jeden Fall aus Korea kommt und sie sagen quasi im Ausland beliebt. Wie gesagt, in dem Kontext macht es natürlich Sinn, aber es ist irgendwie auch so eine unterschwellige Punchline fast schon, dass Flive in Korea gar nicht beliebt ist. Egal. Sie sind die kürzlich abgeschlossene Siegergilde der FEC, Flive World Championship. Achso, ja, Ruined heißt die Gilde wahrscheinlich, deswegen ruiniert. Als Mitglied erhielt ich als Geschenk für den Gewinn Unterstützung von WeMade Connect, einschließlich Flugpreis und Unterkunft, um eine koreanische Spielefirma zu besuchen und G-Star zu sehen. Mit diesem Geschenk hatten die beiden Champions derselben Gilde die Freude, einen globalen Wettbewerb zu gewinnen und Gildenmitglieder zum ersten Mal offline zu treffen. Wir haben von Martin und Konstantin, den Gewinnern des Web-Rollenspiels Flive Universe, die wir durch das Spiel kennengelernt haben, Geschichten über die Gaming-Kultur im Ausland, Webspiele und Flive Universe gehört. Der verantwortliche PD des Entwicklers Gala Lab war anwesend, um mit einem Dolmetscher detaillierte Meinungen über das Spiel auszutauschen. Oh, er braucht einen Dolmetscher, okay. Kann also kein Englisch? Wow, das ist crazy. Weil Flive Universe ist ja quasi nur auf Englisch. 2 Weltmeister, die einen ganzen Tag lang geflogen sind. Flive Universe, im Folgenden als Flive bezeichnet. Hallo, herzlichen Glückwunsch an euch beide zum Gewinn der Weltmeisterschaft. Bitte stellen Sie sich vor. Martin. Mein Name ist Martin, ich bin 25 Jahre alt und lebe in Dänemark. Ich bereite mich darauf vor, Lehrer zu werden. Ich bin als Isnir auf dem EU-Server aktiv. Konstantin. Ich bin Konstantin, ein 27-jähriger in Moldawien geborener und in den USA selbstständiger Unternehmer. Ich bin als Character MK4 aktiv. Der Gewinn des Wettbewerbs war unerwartet. Bitte teilen Sie uns mit, wie lange Sie das Spiel schon gespielt haben und wie Sie sich über den Gewinn gefühlt haben. Martin, unsere Gilde, hatte nicht damit gerechnet, den Weltmeistertitel zu gewinnen, also haben wir uns der Meisterschaft mit der Idee gestellt, etwas Neues auszuprobieren und Spaß zu haben. Ungefähr zu dem Zeitpunkt, als wir das Finale erreichten, begannen wir tägliche Treffen abzuhalten und ich habe gewonnen. Den Weltwettbewerb in einem Spiel namens Flive Universe zu gewinnen ist eine Ehre, denn es ist ein Privileg, das nur wenige Menschen genießen. Konstantin, ich habe seit meiner Jugend viele Konsolenspiele gespielt, aber ich habe 2007 zum ersten Mal mit Flive angefangen und zwischendurch für ein paar Jahre damit aufgehört. Nachdem ich erfahren habe, dass das Spiel als Webversion veröffentlicht wird, habe ich jeden Tag Freude am Spiel. Ich denke, das Großartigste und Erfreulichste ist, dass wir die Meisterschaft nicht als Einzelperson, sondern als Team mit vielen Benutzern gewonnen haben. Links Martin, rechts Konstantin. Ja, das ist das Gewinner quasi. Foto.
Eigentlich hätten es 4 Leute sein müssen, aber die anderen 2 haben sich wohl dafür entschieden, nicht die Reise, sondern den entsprechenden Gegenwert, glaube ich, in F-Coin oder so, habe ich gehört, konnte man sich irgendwie auch auszahlen lassen, wenn man die Gewinne nicht haben wollte. Irgendwie so, glaube ich. Genau. Verständnis und Kommunikation zwischen Gildenmitgliedern sind das Geheimnis zum Gewinn der Weltmeisterschaft. Vor allem, ich finde es aber lustig, erst wird Freep die ganze Zeit übersetzt, also Flyf und Freep, und jetzt steht einfach Priv, Powerreiniger. Da es sich um eine Gilde handelt, die aus Benutzern aus der ganzen Welt besteht, bin ich neugierig, wie ihr in einer relativ langfristigen, ligaähnlichen Meisterschaft kommuniziert und zusammenspielt. Konstantin, da nicht alle in der Gilde jemals gleichzeitig gespielt haben, hatten wir zunächst viele Übungsspiele. Als wir die Stärken und Stile des anderen kennenlernten, konnten wir Strategien entwickeln. Ich denke, das Teamwork ist die größte Stärke unserer Gilde und ich denke, das Geheimnis des Siegens besteht darin, dass eine Person für das Callout verantwortlich ist, dieser, der das gesamte Spiel bewacht, und in der Lage ist, aus der Distanz effektiv anzugreifen. Der Voice-Chat auf Englisch, den jeder nutzen kann, spielt eine große Rolle dabei, alle miteinander zu verbinden. Martin, ich denke, das Geheimnis des Gewinns liegt darin, dass wir uns in den Vorrunden auf Charakter konzentriert haben, die auf körperliche Stärke ausgerichtet sind, und in den Finalrunden verschiedene Strategien eingesetzt haben, die auf den Voice-Chat zugeschnitten sind. Erwartungen an G-Star, die erste internationale Spielemesse. Auf der internationalen Spielemesse G-Star werden Sie viele Spiele sehen, die im Einsatz sind oder kurz vor der Veröffentlichung stehen. Auf welche Spiele oder Genres freust du dich? Neben Flyf Universe spiele ich auch League of Legends und Hearthstone und möchte alle diese Genrespiele ausprobieren. Konstantin, das ist das erste Mal, dass ich eine Spielemesse besuche, also denke ich, dass ich alle Spiele ausprobieren werde. Vorteile von Flyf Universe, gesprochen von Champions. Was sind die Vorteile von Flyf Universe? Ich denke, dass die Community des Spiels großartige Funktionen bietet, obwohl es ein leichtes Spiel ist. Ich möchte sagen, dass Belagerungskriege und PvP die besten Inhalte sind. Macht Sinn von jemandem, der ein PvP-Tournament gewonnen hat. Ein weiterer Vorteil besteht darin, dass die Charaktere für jede Klasse gut ausbalanciert sind. Es ist kein Faktor, der das Ergebnis von Sieg oder Niederlage ändert. Aber selbst wenn Sie gegen einen sehr starken Charakter eines bestimmten Benutzers antreten, können Sie dennoch die Eigenschaften Ihres Charakters zur Schau stellen. Ich denke, der Vorteil ist, dass die Nostalgie für das Original Flyf vermittelt wird. Obwohl das Spiel verschiedene Updates erfahren hat, fängt es immer noch die Freude und Bedeutung des Originals ein. HTML5-basierte Webspiele werden auf verschiedene Weise verbreitet. Flyf Universe ist ein HTML5-basiertes Webspiel. Es unterscheidet sich von den in Europa oder Nordamerika bekannten Konsolen- oder Online-Spielen. Ich bin gespannt, was Sie von HTML5-basierten Spielen halten. Der größte Vorteil ist vor allem, dass man jederzeit überall und auf jedem Rechner spielen kann. Die Kapazität ist nicht groß, sodass Sie ohne Belastung spielen können. Ich denke, es ist fast dasselbe wie ein Online-Spiel, weil man innerhalb des Spiels verschiedene Dinge tun kann, wie zum Beispiel Geschäfte nutzen oder schreiben. Ich spiele im Moment nur Flyf Universe, aber ich denke, dass in Zukunft weitere Spiele in HTML5 entwickelt werden und ich werde es genießen. Und dann kommen wir jetzt geht es noch ums Eingemachte. Also bisher war noch wenig zu erkennen, was es jetzt mit dem zweiten FEC-Server auf sich hat. Das war mehr eine Zusammenfassung der Gewinner vom ersten. Aber jetzt kommt eben der springende Punkt, von dem wahrscheinlich die ganzen Vermutungen, Gerüchte und so weiter abstammen. Martin und Konstantin, die planen nächstes Jahr an der Flyf World Championship teilzunehmen und um ihren zweiten Meistertitel in Folge zu kämpfen. Und um ihren, besichtigen zusätzlich zu diesem Interview das Unternehmen und übermittelten dem Entwicklungsteam verschiedene Meinungen ausländischer Benutzer. Der nächste Plan für die beiden Champions, die 10 Tage in Korea bleiben werden, besteht darin, mit WeMate Connect als Reiseleiter den G-Star-Veranstaltungsort zu besuchen und verschiedene in- und ausländische Spiele kennenzulernen. Wir hoffen, dass die beiden Champions innerhalb der Mauer tolle Antworten über Koreas Spiele, Kultur, Essen und Menschen auf die Frage, bis zum ersten Mal in Korea, finden werden. Und das waren alle offiziellen Informationen, die wir haben aus diesem Artikel. Falls es weitere Informationen gibt, dann muss ich ehrlich zugeben, kenne ich sie nicht. Ich habe nach dem Artikel, wie gesagt, auch geguckt in Koreanisch, habe nichts weiter gefunden. Nur eben diesen einen Artikel. Und hier steht im Endeffekt zur zweiten Flyf World Championship, also nächstes Jahr quasi nichts drin. Kein Zeitraum, nicht wie, wo, irgendwas, ob sich was ändert, ob es gleich bleibt, was auch immer. Also einfach absolut gar nichts steht hier im Endeffekt drinnen. Und das sind die offiziellen Informationen, die wir haben. Wie gesagt, sollte es weitere Informationen geben, dann kenne ich sie nicht, dann könnt ihr sie mir gerne zukommen lassen oder in die Kommentare schreiben. Dann können wir unser Wissen darum erweitern. Aber alles, was ich jetzt hier kenne, ist eben das, was wir hier im Artikel haben, der vor einem Monat ungefähr veröffentlicht wurde oder vor genau einem Monat. Und leider, wie gesagt, keine wirklichen Infos. Ich muss auch dazu sagen, dieser Absatz hier wurde vom Reporter verfasst und nicht von Flyf selber. Also die Fragen sind ja irgendwie vom CEO mit dem Dolmetscher gestellt worden und wegen dem zusätzlichen Flyf-Wissen. Und dieser Absatz hier unten wurde aber vom Reporter verfasst. Ja?
ist jetzt nicht so relevant, aber ich sage einfach nur, der Reporter hat das quasi geschrieben. Und das heißt, es könnte so gewesen sein, der Reporter hat einfach nur die Spieler gefragt, würdet ihr euren Titel verteidigen? Und sie sagen, ja, klar, wenn es nächstes Jahr wieder FEC gibt. Also man weiß nicht, woher stammt dieser Satz so, nächstes Jahr FEC, werdet ihr euren Titel verteidigen. Woher kommt das? Also das weiß man einfach nicht. Das steht hier einfach nicht drinnen, wie gesagt. Und so, das ist quasi das Offizielle. Also im Endeffekt ein leichter Teaser, aber eigentlich ein großes Fragezeichen. Und hier ist es so, ich persönlich gehe aber davon aus, also jetzt kommt quasi meine Meinung oder mein Resümee davon. Also ich persönlich gehe auf jeden Fall davon aus, dass es wieder FEC geben wird. Ich denke aber, es wird sich einiges ändern. Also sowohl erstmal der Zeitraum, ja, es war extrem lange FEC, von Mai bis Oktober. Gut, ursprünglich war September geplant, aber selbst das wäre ehrlich gesagt ziemlich lange gewesen. Ich denke, der Zeitraum war viel zu lang. Spätestens ab Ende August, spätestens ab Anfang September war die Luft komplett raus. Also der Server hätte niemals so lange gehen dürfen, denke ich mal. Der Hype am Anfang war groß, aber die Lustlosigkeit am Ende und das, wie gesagt, Luftleere, Luft raus und so, am Ende war auch brutal. Die Inflation war geistesgestört. Auch schon lange ab August war die Inflation schon geistesgestört. Also es gab schon auch viele negative Aspekte in FEC, über die jetzt irgendwie keiner mehr redet. Keine Ahnung, seit der Server vorbei ist, erinnert man sich gefühlt nur noch an das Gute. Habe ich bei manchen Leuten das Gefühl. Also ich denke, da wird sich einiges ändern. Außerdem, wenn man dann sich die finanziellen Sachen aus dem Geschäftsbericht anguckt, während dem FEC-Zeitraum ist es jetzt nicht so gewesen, dass der Absatz oder der Umsatz extrem gestiegen ist von dem Spiel. Ganz im Gegenteil, er ist weiter gesunken und zwar konstant, drastisch sogar gegen Ende des FEC-Servers, sind die Einnahmen richtig in den Keller gesunken. Und das heißt auch, dahingehend hat wahrscheinlich der FEC-Server jetzt nicht diesen bombastischen Aufschwung, tonnenweise neue Spieler und so, was man sich vielleicht dadurch erhofft hat, eher nicht gebracht. Und man muss auch dazu sagen, es hat sich ja auch einiges verschoben. Ja? Also der FEC-Server selbst kam ja irgendwie, das PvP-Event wurde ja verzögert, dann wurde ein Monat verlängert. Man weiß auch nicht, wie hat sich das dann auf New Horizon eigentlich ausgewirkt. Hätte das Update früher kommen können oder sollen? Also hat sich alles nicht so gut angefühlt, muss man ehrlich sagen. Und da wurden auch Ressourcen einfach gebunden, die eben für die Entwicklung des normalen Spiels verwendet wurden. Also meine persönliche Meinung ist, FEC ja, aber ich könnte mir tatsächlich vorstellen, dass es keinen richtigen FEC-Server mehr gibt, also keinen extra FEC-Server, sondern vielleicht das Ganze als Event auf den richtigen Servern stattfindet. Kann man ja machen für alle Charakter, die jetzt erstellt werden, Doppel-XP, Doppel-Drop. Also man kann das genauso, wie es auf dem FEC-Server stattgefunden hat, einfach auf den normalen Server theoretisch übernehmen mit einem Event quasi. Also es wäre absolut kein Problem, denke ich. Und ja, kann man aber genauso gut vorstellen, dass es auch wieder ein FEC-Server wird. Das auf jeden Fall. Aber wie gesagt, mit drastischen Änderungen. Also Zeitraum wird bestimmt wesentlich kürzer sein. Die Events selbst werden anders sein. Und ich denke, der größte Faktor ist, also hier wird auch in dem Interview gar nicht erwähnt, ich meine, logischerweise, du kannst nicht neben dem CEO von dem Spiel sitzen und das Game kritisieren und er sagt dann einfach, yo, das drucken wir so, das passt so. Also ist ja klar, ich meine, hätte ich auch nicht gemacht, davon mal abgesehen. Aber man muss ja wirklich sagen, diese FEC-Events, ja, das, was ja eigentlich der Sinn des Servers war, dieses PvE-Event und das PvP-Event, das ist so grottenschlecht angekommen, dass kaum jemand daran teilgenommen hat. Also auf dem Server haben tausende Leute gespielt, das ja. Und es gab immer Viererteams, also genbezogene Viererteams. Und wenn ich euch mal dran erinnern darf, an der FEC PvP Tournament Austragung haben nicht mal die 64 Gilden teilgenommen, die aus der Vorrunde aufgestiegen wären. Also 64 Teams wären quasi von der Vorrunde ins Turnierformat quasi aufgestiegen und es gab nicht mal 64 Teilnehmer. Das muss man sich mal auf der Zunge zergehen lassen. Und beim PvE-Event war es auch nicht sehr viel besser. Da haben auch voll wenige Leute mitgemacht. Also rein vom Prinzip her war der Server ein kompletter Flop. Die Leute haben den Server für was ganz anderes benutzt, als es ursprünglich vorgesehen war. Die Leute haben da einfach Charakter hochgezogen, sich guten Schmuck geholt, sich gutes Equipment geholt. Easy, wegen doppelter Upgrade-Chance und so. Und haben dann die Charakter transferieren lassen. Und die Events haben die meisten Leute komplett ignoriert, dass die überhaupt stattgefunden haben. Ja? Also lauter solche Sachen muss man dann einfach bedenken. Und deswegen kann ich mir kaum vorstellen, dass der FEC-Server, so wie wir ihn erlebt haben, auch nur im Entferntesten wiederkommt. Wenn doch, muss ich ehrlich zugeben, wenn er wirklich ein Copy-Paste nächstes Jahr auch im Mai kommen sollte, wäre ich schon stark enttäuscht, weil dann wäre Feedback komplett an Gala oben drüber gegangen. Nicht abwegig, dass das passiert, aber wäre sehr schade. Und ja, das ist einfach so meine Meinung dazu. Also wie gesagt, offizielle Informationen fast gar nichts, außer dass die Spieler wohl gegenüber dem Reporter erwähnt haben, dass sie ihren Titel verteidigen würden nächstes Jahr.
Aber ob diese Info mit dem nächstes Jahr dann quasi von Flyf oder von den Spielern nur kam, das, wie gesagt, weiß man nicht. Kein Zeitraum, keine genauen Infos, im Endeffekt fast nichts. Ja. Also man kann sich hierauf natürlich seine eigenen Gedanken machen, seine eigene Meinung bilden, einen Ausblick schaffen, keine Frage, habe ich jetzt ja auch gemacht. Aber für wirkliche, keine Ahnung, handfeste Infos ist es viel zu früh und wir wissen, wie gesagt, nahezu gar nichts. Deswegen, wenn ihr irgendwas hört, verdaut es mit Vorsicht und fragt lieber nach, ist es jetzt deine Meinung oder hast du das irgendwo gehört? Und wenn es irgendwo gehört wurde, kann man ja nach einer Quelle fragen, dann passt das ja. Also ich wäre auch sehr interessiert an mehr Informationen, aber ich bezweifle sehr stark, dass es weitere offizielle Informationen von Flyf wirklich gibt. Ich sage auf jeden Fall danke euch vielmals fürs Zuschauen. Ich würde mich selber ein Like, Kommentar, ein Abo von euch freuen. Schaut auf jeden Fall auch im Stream vorbei, Link in der Videobeschreibung. Bis dahin, macht's kurz rein und ciao, ciao.